Hallo, meine lieben Freunde, und willkommen zu einer weiteren Folge Mcpe Online mit mir, den Togeni Thunderbird. Gleich als erstes ein Netzwerkproblem, deshalb gehen wir gleich aus dem Server hinaus. Ihr könnt natürlich wieder in die Kommentare schreiben, welchen Spielmodus ich nehmen soll. Ist es Überleben, Creative, PvP oder ein Minigame? Wir zocken heute PvP. Der Server wird wahrscheinlich Kit PvP 5 sein, weil er Kit PvP 5 heißt. Deshalb, ja. So macht man ein bisschen weiter. Hallo, Hex. Hicka. Komplett on, so. So, jetzt hört es ja auch ein bisschen. Are you fucking killing me? Ja, gut, hab ich gesagt. Wir versuchen, dass wir ein Internet haben. So, doobie, doobie, dabadoo. I believe I can fly. So, kurz sein Video mit Blue. Oh, doch nicht. Oh, kein Bock. Geht bei VWP 5 nochmal probieren. Hoffentlich geht es dieses Mal. Wir sind uns aber nicht so sicher, dass es funktionieren wird. Es wird eine Staffel geben, die ich auf meinen Kanal hochlade. Dazu aber weiteres im nächsten Video. Der Server wird gesucht und hoffentlich gewinnen wir. Der Server wird gezuckt, wird erstellt. Der Länder wird gebaut und es ist direkt fertig. Aha, was ist hier? Aha, hier sind also die ganzen Kits. Okay. Hier sind Römer. Schätze ich mal. Was für eine große Map. Da haben sich die ganzen Spieler ordentlich gebaut. Hex. Wir gehen wieder zu den Römern. Loot. Kein Bock. Wir wurden gebannt, leider. Und ja, wir werden die neue Folgen im Hardcore-Modus spielen und versuchen auf den Server Herobrine hinaufzukommen. Das Video wird gut, wenn ihr abonniert, liked und einen Kommentar schreibt. Das ist Alexander, der ist eine Maschine, wisst ihr? So ist das gut. So, die Welt wird erstellt und fertig. Aha, das ist Herobrine. Herobrine, Allah, ist eine Maschine. Ah! Allah, die Maschine. Newton, we have a problem.
So, gleich am Anfang war hier der liebe Herobrine zu sehen. Lieb würde ich nicht bezeichnen, aber there is no fun. Wir haben hier schon 3 Blöcke. Und hier, es wird, glaube ich, eher gespawnt-trapped. Wir bauen hier Holz und haben 6 Eichenholzstinger. Ich habe mich kurz verklickt und tue so, als hätte ich nichts. Hallo, bist du Loot? Hallo? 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 Wir wurden gekickt. Allah, Ticket. Wir sind raus. Ach, also, wir spielen mal auf dem Server Skywars. Auf dieses eine Skywars Server, nicht irgendwie so ein Skywars Server mit, dass die wo man nur gespawnt-trapped wird. Und schreibt in die Kommentare, wer Varo 4 gewinnt. Und auch für welches Team ihr seid. Der Server lädt. Und hier schaut. Das Geländer wird gebaut. Und es ist auch fertig. Aha, also so. Sorry, Peace Bro. Du bist nur ein Pizzapatzer. Pummeluft-Teil. Wir sind eine Lore und eine eingebaute Maschine. Ah. Sorry, aber wir sind gestorben. Yay. Ja. Wir werden von der Map gestoßen und sind tot. Was für ein Wunder. Allah. Geil. Ich habe es gewusst, dass er uns runterschießen will. Wir, schätze ich mal, bei nächsten Tod, also das Video aus, also jetzt beim nächsten, wenn wir in eine Base kommen. Nein! Hex an. So. Spitze. Ah. Um die Kurve. Da war ein Loch. Nun, auf Wiedersehen, meine lieben Freunde.